Ja, hallo und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Konstatiert Pigeon News. Heute mit unserem nächsten Ehrengast, Daniel Becker. Wir sind Ende Februar und ja, bevor ich jetzt das Wort abgebe an meinen Federfreund Robert und Daniel, möchte ich euch viel Spaß wünschen mit der Folge und ja, wir freuen uns drauf. Ja, also ich schließe mich an. Ich bin gespannt. Ich freue mich auf die Folge heute. Ich kenne Daniel ja hauptsächlich vom Röhlfeld Racing Team und ja, wir sind dort oft in einem angenehmen Austausch und deswegen freue ich mich auf die heutige Folge und ja, Daniel, das Wort hast du jetzt. Ja, möchte mich erstmal kurz vorstellen. Daniel Becker. Viele kennen mich, wie der Robert sagte, aus dem Röhnfried Racing Team. Bin 42 Jahre alt, reise in der Schlaggemeinschaft Becker in der RV Dillperle Dillenburg, ist der Regionalverband 404. Und das Hauptaugenmerk liegt bei mir auf dem Spielen mit den Reiseweibchen. Und zusätzlich reise und züchte ich noch mit meiner Tante und meinem Cousin zusammen und die spielen die Reisevögel, so dass wir quasi einen Zuchtschlag bilden und daraus zwei reisende Schläge haben, einmal mit Vögeln und einmal mit Weibchen. Zu uns gehören noch weiterhin mein Vater, der hauptsächlich sich um das Trainieren der Tauben kümmert und um die Versorgung, wenn ich nicht da bin, sowie die Sally, die dann oft mit den Jungtauben oder bei den Zuchttauben hilft, um die tägliche Versorgung quasi sicherzustellen. Ja, vielen Dank, Daniel. Genau, also du solltest ein Begriff sein in der Taubenzüchterwelt. Vor allem sehe ich dich so immer vor Augen, wenn du in Dortmund standst oder jetzt ist es ja Hm. Kassel und am Röhnfried stand dann die Verlosung der Tauben durchführst. Das machst du ja, glaube ich, schon seit vielen Jahren und sehr souverän. Das ist so für mich der Daniel Becker. Zusätzlich und genau deswegen haben wir dich heute mal hier, bist du ja der Daniel Becker, der diese in meinen Augen, irre Zuchtmethode hält, praktizierst. Bevor wir dazu kommen, bevor wir zu deinem besonderen Zuchtkonzept kommen oder zur besonderen Zuchtmethode, wollen wir aber noch ein paar generelle Fragen klären, die die Zuschauerschaft und uns interessieren. Daniel, wir sind ja jetzt, wie gesagt, schon Ende Februar. Heute ist der 27. glaube ich, ziemlich genau. Und wir stehen so alle kurz vorm Start der Saison. Wann beginnt denn bei euch die Vorbereitung auf die Reisesaison? Und was änderst du an dem Tag X, wenn für dich die Vorbereitung auf die Reisesaison losgeht? Auf den Schlag. Ja, geändert wird zum einen, dass das Futter umgestellt wird, vom Zuchtfutter ganz langsam auf das Reisefutter. Das ist die Hauptänderung. Und dann werden die Tauben, wenn es losgeht, dann jetzt demnächst irgendwann mal rausgelassen. Wobei ich da hier derjenige bin, der sehr, sehr spät die Tauben rauslässt. Habe ich früher mal anders gemacht, kennen die Leute auch von mir anders. Aber ich bin zum Schluss dazu gekommen, wenn die Greifvogelattacken weniger sind, dann fliegen sich die Tauben auch besser ein. Deswegen mache ich das mittlerweile später und tue sie dann lieber zwei, dreimal vorher wegfahren, damit sie in Schwung kommen. Umgestellt, das ist anhand der Zuchtmethode, wo wir gleich zu kommen, schwierig und ist dann auch nicht jedes Jahr gleich. Aber das wird man gleich merken, wenn wir zu der speziellen Zuchtstrategie kommen. Ja, und dann werden die Tauben umgestellt. Dann gibt es auch die ersten Beiprodukte für die Reise, um die Tauben dran zu gewöhnen. Wobei es bei uns immer, ich sag mal, 365 Tage im Jahr Avidres und Usnegano von Röhnfried gibt, einfach um den Infektionsdruck der Tauben niedrig zu halten. Und ich habe sonst eigentlich den ganzen Winter bei den Tauben nichts gemacht und außer geringfügig bei einer Taube beim Tierarzt jetzt mal Kokzidien festgestellt worden, aber das ist dann Kleinkram. Dafür, dass die Tauben eigentlich sonst nichts bekommen haben den ganzen Winter. Und hier war es auch sehr kalt mal und dann konntest du auch viel nicht sauber machen und das hat den Tauben aber keinen Abbruch getan. Und dann geht es demnächst irgendwann los. Bei meiner Tante sieht das schon anders aus. Da liegen die Jungen in den Nestern, bei den Vögeln, bei den Reisevögeln. Wie gesagt, das liegt aber daran, dass wir da schon mal Eier hingelegt haben. Meine Reiseweibchen waren überhaupt noch nicht verpaart und das kommt jetzt erst noch. Da ziehe ich auch dieses Jahr keine Jungen. Und
Wir haben genug Ammenpaare, um die Eier umzulegen. Aber das ist der Hauptaugenmerk, wenn es jetzt losgeht, wenn die Tauben rauskommen und das Futter umgestellt wird und die Tauben in die Luft gehen. Hm. Dani, ich muss noch kurz eine Zwischenfrage. Also du spielst nur mit Weibchen Ja, und bei deiner Tante werden nur die Vögel gespielt. genau. Ja. Und mit wie viel Tauben spielt ihr dann jeweils? Also wie ist so der Bestand aufgebaut? Vielleicht auch die Zuchttauben? Also sie hat so um die 50 Vögel und ich um die 50 Weibchen. Ah, ja. Dieses Jahr durch unseren Umzug und unseren Umbau sind wir ein paar weniger bei meinen Weibchen. Da muss ich jetzt erst wieder einen Bestand dieses Jahr aufbauen am neuen Schlag. Aber das ist eigentlich so die Regel, wo jeder so seine 50 Reisetauben hat und beim Jungflug so um die 80 Jungtauben. Jeder. Ja. Und da schaut ihr auch bei den Jungtauben schon hin nach den Geschlechtern, wenn ihr die absetzt? Ihr teilt die ja dann auf sozusagen. Genau, wir haben jetzt die erste Ja. Runde abgesetzt und ich mache so beim Beringen, gucke ich immer, welches Junge den schwächeren Fuß hat beim Ring Mhm. aufziehen. Die kriegen bei mir gerade Nummern und die anderen kriegen ungerade Nummern. Und das ist immer so ein Indiz dafür, was nachher Vogel-Weibchen gibt. Das ist immer noch ein schöner Anhaltspunkt. Da, wo der Ring leichter drauf geht über den Knochen, das sind ganz oft die Weibchen nachher. Mhm. Und dann trennen wir beim Absetzen die Jungtauben. Das klappt natürlich nicht 100%. Und ja, meine Tante hat immer 15, 16 Vögel dabei. Mhm. Also bei ihren Vögeln 15, 16 Weibchen und ich umgekehrt halt Mhm. auch die 15 bis Ja. 20 Vögel dabei. Aber die Ähm, werden ja auch gebraucht, ne? Ja. ja, wenn ich da mal kurz einhaken kann, beim Beringen guckst du anhand auf den Fuß und stellst so fest, was eventuell Vogel oder Weibchen sein kann. Genau. Ähm, ich gucke seit letztem Jahr nicht bei jeder Taube beim Beringen, aber wenn ich es vergesse, mache ich es und mache mir auch Notiz. Ich gucke auf die Kloake. Kennt ihr die Methode? Ja, habe ich auch schon von gehört. Ich habe es auch schon mal probiert letztes Jahr, Hm, tatsächlich. Aber hm, dann habe ich es aus Zeitmangel wieder eingestellt, sodass ich nicht wirklich ein richtig gutes Ergebnis dabei hatte. ja. Aber es soll ja angeblich funktionieren. Ich weiß nicht, wie hat es bei dir funktioniert? Ich habe es noch nicht ausgewertet, aber ich habe schon bei zweien mal gucken müssen und da hat es tatsächlich geklappt. Also da hat's gestimmt. Mhm. Ähm, und zwar vielleicht, also ich guck, wenn der, wie ein Mund sieht der Kloake manchmal aus und wenn der Mund nach oben zeigt, ist es der Vogel, ne? Und zeigen die Mundwinkel nach unten, ist es ein Weibchen. Oder gerade. Und beim gerade ist dann da tue ich mich schwer. Also wenn es so ein bisschen nicht ganz Ja, eindeutig ist, das ist dann, aber es gibt schon Kloaken, die zeigen deutlich nach unten und Kloaken, die zeigen deutlich nach oben mit einem ja. Smiley. Mhm. Und dann habe ich, das hat dann auch hingehauen. Aber ich glaube 100%, weil ganz viele sind dann gerade wie ein Strich und Ja, was ist es denn, ja? das ist mir auch Naja, aufgefallen. Ich habe tatsächlich letztes Jahr bei meiner Zucht, bei der ersten Runde, wo ich ein bisschen Zeit hatte, hatte ich einfach ins Buch dahinter den Smiley gemacht hm, oder den geraden Strich. ja, so mache ich es auch. Hm. Und ja, da müsste ich jetzt natürlich auch mal gucken, ob das bei einigen geklappt hat oder nicht. Mhm. Und aber es ist dann doch sehr aufwendig. Ja, und ich habe es auch leider überhaupt nicht bei allen gemacht. Ja, Von daher kann man da noch gar nichts sagen. Ich habe erstmal praktisch mit angefangen. In diesem Jahr habe ich schon bei ein paar, beim höheren Prozentsatz geschafft, es zu machen. Aber ja, wenn du zum Schluss nur 20, 30% gemacht hast, ja, dann ist ja die Aussage oftmals schwierig zu treffen. aber wenn du ja Vögel und Weibchen spielst, ist es ja auch eigentlich uninteressant, oder? Ja, es ist eigentlich uninteressant. Der Hintergrund war, dass ich mit angefangen habe, wenn ich jetzt zu One-Off-Renntauben schicke und mir nicht sofort beim Absetzen oder beim Versand merke, ob es wohl Weibchen ist oder nicht nur Tiere und die dann irgendwann mal gut performen oder zum Schluss noch da sind und ich in Abstimmung schreibe und einen Namen der Taube geben möchte. Das mache ich oftmals später erst. Hm, Dann hätte ich schon gerne gewusst, ob Vogel oder Weibchen. Ja, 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 so. Weil ein Brennbetreiber kann man ja immer auch fragen, aber ob die dir gleich antworten oder ob die Taube kennen oder raussuchen wollen, ist ja auch immer ein bisschen ja, schwierig, denn ja, nur ja, ja. deswegen. Also eigentlich habe ich es nur deswegen gemacht, weil die Tauben, wenn sie weg sind, ich noch ungefähr einen Anhaltspunkt haben möchte, ob es Vogel oder Weibchen ist. Hm. Ja, gut, cool.
Ja. Dani, vielleicht nochmal, du hast es auch gerade schon gesagt, dass du eine Kotprobenuntersuchung hast machen lassen bei den Tauben als Vorbereitung, ne? Ja, Abstriche auch. Abstrich auch. Also lässt du richtig vom Tierarzt untersuchen und behandelst du auch nach dem Schema dann sozusagen, nach dem Behandlungsplan vom Tierarzt. Das ist quasi jetzt so, wenn die jetzt auf Eier kommen, die Weibchen, dann mache ich das, was der Tierarzt gesagt hat, was er auch geschrieben hat, was ich machen soll, so dass ich möglichst während der Saison hoffentlich wenig oder gar nicht eingreifen muss. Mhm. Ja, ja. Und aber also geimpft sind die Tauben. Was impfst du alles? Ich impfe Salmonellen. Habe ich Ja. dieses Jahr das erste Mal hier so, will ich das, also das werde ich jetzt noch mit den Jungen auch machen. Die Alten habe ich noch mit diesem Schweineimpfstoff, Pork oder wie heißt der, gemacht da. Mhm. Und Salmopork. die Jungen habe ich Ja. jetzt besorgt von einem Bekannten, da gibt es was, was ins Wasser kommt. Die Mhm. sollen eine Tränke davon komplett aufsaufen und das wäre quasi die Impfung. Oh, das wäre auch gut. Okay. Das will ich mit Das, den Jungen ausprobieren, weil ich gesagt habe, das wäre ja super einfach. Naja, dann kriegen die eine Tränke davon und dann bin ich fertig. mhm. Also eigentlich Salmonellen und natürlich dann diesen PHA, PHA, also okay. Herpes Mhm. Adeno. Und bei den Ja, jungen Tauben, jetzt beim Absetzen, werden die direkt mit dem RP-Impfstoff schon geimpft, beim Absetzen. ja. Impfst Ja. du die Jungen nur einmal oder auch zweimal dann? Mit dem RP-Impfstoff? Zweimal. Zweimal. Ja, Hm. ich mache Mhm. dann, wenn alle Jungen abgesetzt sind, dann mache ich nochmal einmal alle durch. Ja, Ja. okay. Ja, und so in der Reise dann bei den Althauben so prophylaktisch, wenn sie vom Flug nach Hause kommen, da machst du, oder versuchst du eigentlich nicht zu machen, nur wenn sie Wenn man merkt, die Krankheitsanzeichen Leistung haben. lässt nach, da stimmt was nicht. Ja. Am besten ist natürlich, man schickt nochmal einen Abstrich weg. Mhm. Das versuche ich dann, wenn ich es rechtzeitig merke, einfach so nach dem dritten, vierten Flug nochmal einen Mhm. wegzuschicken. Weil Mhm. ich habe oft Probleme mit den Atemwegen, wenn es dann so feucht, nass, kalt draußen ist im Frühjahr. Da habe ich eigentlich immer meine Probleme gehabt und da musste ich eigentlich im Frühjahr immer was geben und wenn ich Pech hatte, auch nach dem siebten, achten Flug nochmal ein, zwei Ja. Tage. Ja. Aber da verlasse ich mich eigentlich immer auf die Frau Dr. Knie in Leinefelde und die Mhm. machen das eigentlich recht gut. Mhm. Okay. Ja. Ja, sie kennt sich ja auch aus mit Tauben. Ich weiß gar nicht, äh, ist ihr Sohn oder ihre Tochter übernimmt das jetzt, Der Sohn hat glaube das ja ich. schon übernommen Oder ihr Sohn, und ja. die haben jetzt noch eine Tierärztin da, die Frau Dr. Meise, die sich hauptsächlich nur um Tauben kümmert. Ja. Ah ja. Hm. Ja. Cool. Mhm. Ja, Frau Dr. Knie habe ich auch schon viel gehört. Wir waren auch schon mal bei Hm. ihr. Hm. Mhm. Also die ist noch so vom alten Schlag und wir haben auch noch ihre Handynummer für Notfälle. Ja. Also wie gesagt, dann hilft es auch aus und ja, die kann schon wirklich was. Die betreut auch hier bei uns im Ort, betreuen die auch die Geflügelfarm mit den Hühnern. Mhm. Hm. Und ja, wenn man da so 100.000 Hühner betreut, dann muss man schon wissen, was man mit dem Geflügel tut. Ja. Dann ist die Praxis groß genug, die praktische Erfahrung groß genug, um zu Ja. wissen, was man macht. Ja, schön. Ja, das funktioniert auch. Also wenn die dir wirklich dann was zukommen lassen und schicken dir, sagen, hier, das und dann machst du das 5 Tage und dann siehst du auch, wie die Tauben anfangen zu fliegen, wie das funktioniert, wie das läuft. Ja, also das passt schon gut. Daniel, lass uns mal ein bisschen über die Trainingsmethode bei dir sprechen, Trainingsplan. Wie sieht es denn da aus? Du hast ja schon mal erwähnt, du bringst die Alten auch lieber mal öfter weg, als dass du so viel am Haus trainieren lässt oder fliegen lässt, wegen des Greifvogels. Ja, wie oft würdest du die Alttauben vorm ersten Kabi-Training wegfahren und wie weit? Also ich bin eigentlich so dazu gekommen, die Entfernung macht es am Anfang mal nicht aus. Mhm. Einfach, dass sie fliegen, dass sie mit dem schnellen Zug heim. Und wenn ich das 2, 3 Mal gemacht habe, so bis 20 Kilometer, dann geht es auf 40. Und dann, wenn das vor den Flügen noch hinhaut, versuche ich sie schon ein- oder zweimal auf 80 bis 100 selbst zu bringen, Mhm. so dass es dann losgehen kann. Ja, ich bin bei den Mhm. Jungen auch schon so verrückt und habe die Nachbarerfahrung mitgegeben. Letztes Jahr haben meine Jungen schon 220 Kilometer Flug gehabt, da war unsere Erfahrung noch bei 70. Und war Mhm. natürlich dann ein Mordsprung für die Jungen und die haben sich auch schwer getan. Aber ich muss sagen, die das überstanden hatten, die waren sattelfest. Mit denen konntest du arbeiten. Ja. Darf ich fragen, wie viel Prozent da nicht zurückkommen oder spät zurückkommen, wenn du das so Ja, machst mit so einem Training?
Also so extrem, wie ich das letztes Jahr gemacht habe mit den Jungen. 3 Tage lang sind die gekommen Mhm. und dann waren von 100 Stück, haben noch gute 10% gefehlt. Ähm, Also, wenn man dafür aber die 90%, die da sind, richtig gut trainiert hat und denen richtig viel Sicherheit gebracht hat, würde ich sagen, gut gemacht. Auch ja, wenn ich ich mich habe auch. damit jetzt weit aus dem Fenster lehne, aber finde ich okay. Also Also, die Jungen haben dann wirklich, die mussten dann zum Schluss 80, 90 Kilometer alleine fliegen. mhm. Und da haben sie sich dann anscheinend schwer getan, das Trennen und dann von da die 80 Kilometer Ja, nochmal nach Hause. Und ich habe einen natürlich. Bekannten, der hat vorher besser trainiert wie ich, der hat sie auch mitgegeben. Und bei Mhm. dem sind die bedeutend besser gekommen wie bei Mhm. mir. Also hat man schon gemerkt, der hat den vorher mehr Sicherheit gegeben wie ich. Ja. Das wäre jetzt dann das Ziel, das in diesem Jahr besser zu machen und denen auch nochmal ein, zwei Flüge mehr Sicherheit zu geben. Das habe ich Mhm. letztes Jahr das erste Mal gemacht, aber ich habe gesagt, die Jungen waren, hat man schon gemerkt. Also, wenn auch mal ein Flug war, der ein bisschen nicht ganz so astrein ist, dann kommen die noch nach, weil die das schon mal Mhm. gemacht haben und weil die wissen, was zu tun ist. Also teilst du auch die Beobachtung oder die Meinung, dass bei den Jungtauben viel Training auch einfach viel hilft? Also, wenn man sich so umguckt, die Leute, die so richtig jeden Tag auf der Autobahn fahren, die sind ja fast unschlagbar. Mhm. Ja, also bis das mal interessante Flüge kommt von 300, 400 Kilometer und das will ja die meisten nicht mehr spielen. Das heißt, die bei Mhm. den kurzen Flügen bis 200 Kilometer sind diese Leute meiner Meinung nach unschlagbar. Ich habe das selber auch schon gemacht. Ja, aber wenn es dann an die Substanz geht und die bekommen dann mal Gegenwindflüge und müssen mal 300, 400 fliegen und vielleicht mal in einem größeren Verband, was leider auch nicht so oft gemacht wird mit den Jungen, Mhm. dann relativiert sich das natürlich auch wieder ein bisschen. Dann sind natürlich viele Züchter schon demotiviert, weil die vorher alles abgegeben haben an andere und schicken schon gar keine Tauben mehr auf diesen Flügen. Und dann konkurrieren ja nur noch die sogenannten Spezialisten untereinander. Ist ein Mhm. bisschen schade, aber ja, ich weiß auch nicht, wie man das ändern kann. Wenn Also ich es wenig hat, mache, muss ich mich damit abfinden, dass ich halt ja. auch wenig erreiche wie andere. Ja. Hattest du in der RV da auch einen Unterschied festgestellt? Also wenn deine Tauben jetzt schon weiter waren, also einfach auch von den, bei den Preisflügen dann, dass deine sich gut platziert hatten? Ich habe jetzt letztes Jahr durch unsere Brauerei nicht so viel Zeit gehabt, Ja, natürlich. okay. Und aber ich muss sagen, für den wenigen Aufwand, den ich dann anschließend habe ich ja gar keinen Aufwand mehr betrieben, Mhm. weil da war das Training für mich eingestellt, weil wir jeden Mittwoch noch einen Flug machen hier bei uns. Mhm. Trainingsflüge, wo man die auch, wenn man will, über die Uhr laufen lassen kann. Und dann fahre ich natürlich nicht mehr privat noch durch die Gegend. Das nutze ich Ja. dann lieber diesen Mhm. Flug. Mhm. Und aber ich finde, wenn man das gut, das bringt schon was. Also muss ich schon sagen. Also durch den wenigen Aufwand, den ich gemacht habe, war ich richtig, richtig zufrieden damit. Ich habe auch Mhm. nachher den einen Flug gewonnen, den 400 Kilometer Flug, und war ich total selbst erstaunt, ähm, weil die Jungen waren weder verdunkelt noch großartig irgendwas mitgemacht. Ne? Ich habe das Licht angeschaltet und das war's. Und das hat vollkommen ausgereicht, um trotzdem mit den, ich nenne sie mal die Profis in dem letzten Jahr, wo ich nicht dabei war, als Profi, haben sie mitgehalten. Und das Ja. fand ich gut. Und das sieht, eigentlich kann jeder andere Züchter das dann auch tun. Also muss man schon sagen. Und verdunkelst du deine Jungtauben? Also jetzt, letztes Jahr habe ich es nicht gemacht, aufgrund der Umstände. Ich habe die quasi aus einem Bauwagen gespielt, mehr oder weniger, aus einer offenen Foliere auf einem fahrbaren Wagen. Total Ja. interessant. Hätte mal ein Video machen sollen. Ich musste den Wagen wegen der Bauerei zweimal umparken. Mhm. Das Grundstück hat 1,3 Hektar und dann habe ich den wirklich von einer Seite auf die andere gefahren, weil wir da ausbaggern wollten. Und dann sind die Jungen in die Wiese geflogen. Beim ersten Mal wieder rauslassen. Und beim zweiten Mal sind sie dann auch wieder alle in den Schlag gegangen. Also da sieht man mal, wie die sich orientieren, was das für Mhm. ein absoluter Wahnsinn ist, wo die Taube ihren Schlag sucht, obwohl die den eigentlich, ich sag mal, 250 Meter weiter drüben sehen kann. War Ja. total interessant. Krass. Mhm. Ja, also hast du dann auch nicht belichtet, war ja dann. Belichtet habe ich die. Ja, ja. Ah, Ich bin mit belichtet der hast du, okay. Kabeltrommel hinterhergezogen mit Ja. dem Wagen und habe die natürlich belichtet. Weil für mich Ja. ist das Salz in der Suppe, sind diese Flüge 300, 400 Kilometer mit Jungtauben. Das macht mir richtig Spaß. Das ist einfach Ja. schön, wenn die dann schön einzeln ankommen und
dann macht es Spaß und deswegen, da wollte ich auch unbedingt dabei sein bei diesen Flügen und habe ich geschafft. Und meine Tante, die verdunkelt ihre Vögel und belichtet die zusätzlich noch und macht so ein bisschen mit Schiebetüren, lässt die noch zusammenlaufen. Und die ist natürlich dann, ich sag mal, unschlagbar. Ne? Also da kommen Mhm. die wie die Bienen. Und die ist sowieso, die hat so ein Händchen für die Jungtauben schon seit Jahren. Also es ist immer so, die Meisterschaft, sie wird Erster und wir werden Zweiter mit den Weibchen. Das ist immer so. Ich habe Mhm. sogar schon überlegt, ob sich die jungen Vögel besser motivieren lassen, wie junge Weibchen. Durch diese Schiebetürgeschichte. Wenn da alte Mhm. Weibchen reinlaufen und die sich damit verpaaren, habe ich schon mal überlegt, ob das auch eine Motivationsgeschichte ist, dass das nochmal so einen Schub gibt. Mhm. Weil es sind ja dieselben Tauben und die Ja. trainieren ja sogar zusammen. Das heißt, wenn wir die wegfahren, fahren wir die oft auch zusammen weg. Ja, das heißt, Ja. die haben ja auch denselben Stand ungefähr. Und da muss ja dann ein Unterschied sein. Und das kann ich aber jetzt wirklich seit 15 Jahren beobachten. Da sind diese jungen Vögel, die sind eigentlich super mega motiviert, was die da macht. Also genial. Hm. Ja, Mhm. schön. Daniel, wollen wir zu der Zuchtmethode kommen? Oder Robert, hast du noch eine Frage Wenn ihr zur das möchtet. Versorgung? Nee, wir Robert? können das, genau, dann lass uns erstmal Ja. darüber sprechen. Das hast du mich auch schon ganz heiß gemacht, Simon, dass der Daniel da so eine besondere Methode hat. Ja, da bin ich jetzt gespannt. Daniel, ich würde einfach sagen, the stage is yours. Und erkläre uns doch mal, bevor Robert und ich dich dann aus deinen Aussagen heraus löchern. Also ich würde sagen, ich fange mal so an, wie es überhaupt dazu gekommen ist. Ja. Als ich damals mit meiner Tante angefangen habe, zusammen zu machen, da war ihr Mann gestorben und sie wollte gerne weitermachen. Und ihre Tochter hat dann gesagt, du musst ihr irgendwie helfen und dass die Tauben da bleiben. Da habe ich gesagt, ja, können wir machen. Und dann hat der Sohnemann von ihr gesagt, ich bin auch dabei, ich mache auch mit. Er hat aber beruflich einfach keine Zeit eigentlich dafür. Und dann haben wir überlegt, wie kann man das Ganze koordinieren, dass jeder wenig Arbeit hat. Dann habe ich gesagt, ich kümmere mich um die Zuchttauben. Dann habt ihr die da weg und ihr spielt nur noch mit Vögeln, dann habt ihr ein Geschlecht und dann spiele ich nur noch die Weibchen. Und so haben wir das dann gemacht. Und dann haben wir überlegt, irgendwann, wir haben macht mal aus zwei Zuchtschlägen ein, wenn jeder 25 Paare hat. Dann hat man quasi 50 Zuchtpaare und dann haben wir gesagt, das ist ja viel zu viel. Dann haben wir alles überlegt und wie das halt so bei Taubenzüchtern ist, beim Grillen, beim Fläschchen Bier und hin und her. Dann habe ich irgendwann gesagt, wir brauchen Einzelboxen. Okay, also haben wir Einzelboxen gebaut. Dann habe ich gesagt, wir müssen die ja irgendwie mal selektieren. Und dann ist die Idee entstanden, möglichst viele Jungtauben von einem Vogel zu züchten, damit man schnell sieht, welchen Erfolg bringt der Vogel in der Zucht. Und dann hatte ich den Einfall zu sagen, wir legen die Eier um. Geht ja mal. Dann habe ich in Belgien und so überall tun die ja mit den Reisetauben auch im Winter Junge ziehen, wenn man mal hier und da Berichte liest. Und dann habe ich mir gedacht, okay, wir nehmen die Reisetauben als Ammen und legen die Eier da unter. Und dann haben wir das so gemacht, dass ich quasi den Vogel an ein Weibchen paare. Die legen die Eier sofort weg bei die Ammenpaare, die Weibchen eine Nacht weg und dann ein neues Weibchen dazu. Sodass ich quasi für jeden Vogel mindestens zwei, wenn jetzt sogar drei Weibchen habe. Und dann die Eier wieder weg. So, und dann im ersten Jahr hat meine Tante 4 Abteile gehabt mit jeweils 20 Vögeln und ich hatte 2 Abteile mit jeweils 20 Weibchen. Also konnten wir die Eier 6-mal umlegen. Das heißt, wir haben innerhalb kürzester Zeit 6-mal umgelegt. Und dann hatte ich natürlich schon 6 Zuchten, dann hatten andere ja noch gar nicht angepaart, wenn ich am 26. November gepaart habe. Das ging ja dann ruckzuck. Und so sind wir eigentlich dazu gekommen, dass wir möglichst viele Junge von einem Vogel haben. Und dass man nach einem Jahr schon sagen kann, hat der Vogel die Berechtigung, in der Einzelbox zu bleiben oder nicht? Und so haben wir dann innerhalb kürzester Zeit von 2 Jahren oder so es geschafft, auf 18 Paare zu kommen, wovon 15 in der Box waren. Da hatten wir noch 3 separat sitzen in einem Schlag und jetzt sind wir halt so, dass wir 15 Pärchen haben, 15 Boxen
und entsprechende Ammenpaare, dass man möglichst gut und schnell umlegen kann. Und wir haben jetzt gepaart dieses Jahr um die Feiertage, Weihnachten. Und wir haben jetzt dreimal umgelegt und die legen jetzt die Tage das vierte Mal schon Eier, die Weibchen im Zuchtschlag. Ja. Hm. Und so, ja, man muss halt gut mit Schreiben, mit hin und her legen, da muss man sehr, Hm. sehr gut aufpassen. Und so ist es entstanden. Jetzt können wir natürlich von so einem Vogel, wenn wir den das erste Mal in die Box setzen und können möglichst viel umlegen, dann haben wir schon mal 14 bis 16 Junge von einem Vogel, wenn es gut läuft. Hm. Ja, und wenn ich die dann natürlich habe, dann habe ich natürlich Aussagekraft. Dann, wenn von den 16 Jungen nur noch 2 da sind am Ende der Jungtierreise und die haben 400 Kilometer sogar geflogen, ähm, dann kommt er aus der Box raus. Und kommt ein neuer rein. Ja. Wir machen es oft so, ich nehme diese Vögel dann als Witwe für meine Reiseweibchen, weil es könnte ja sein, mal angenommen, der hat wirklich nur 2 Junge gebracht, die übrig geblieben sind und das sind aber 2, die zweistellig fliegen, dann ärgere ich mich ja nachher. Also Mhm. das heißt, der Vogel bleibt dann erstmal und ist erstmal nur Witwervogel. Ja. Mhm. Wenn ich dann sehe, oh, da im Witwerschlag, den brauche ich wieder, dann kann ich ihn rausholen. Und genauso machen wir es mit den Weibchen. Deswegen ist es überhaupt kein Problem, dann einfach zu sagen, okay, bei meiner Tante im Reiseschlag, da sitzen 3, 4 Weibchen, die haben in der Box gute Nachzucht gebracht, die holen wir wieder raus und tun sie wieder in die Zucht integrieren. Aber der Simon, da haben wir ja schon mal lange drüber gesprochen, hat lange gedauert, bis du es verstanden hattest, gell? Ähm, ja, ja. Vor allem, also mir ist immer der logistische Hintergrund. Also und ich habe es noch nicht verstanden, sagt er. Du hast mir das bestimmt schon mal bestimmt jetzt zum 8. Mal erklärt. Ich meine, 5 Mal davon war auch abends um 22, 23 Uhr irgendwo an der Bar. Aber auch im nüchternen Zustand ist es für mich schwer zu verstehen. Darf ich eine Frage stellen? Bist du Ja, fertig jetzt, oder? ja, ja, sprich. Robert, ich stelle mal die erste Frage. Du sagst, du nimmst deine Reisetauben als Ammen. Wie viele Runden ziehen die Reisetauben dann groß? 1 oder 2 Runden vor der Reise? Eine. Eine. Mhm. Das heißt, du musst ja die verschiedenen Schläge haben, Mhm. sodass du in einem Abteil Reisetauben auch dann wirklich nur so, ich sag jetzt mal 20 Weibchen, also 20 Paare hast. Ja. So, und dann musst du das natürlich so vorbereiten, dass diese Paare super vorgepaart sind, zellenfest sind, dass die auch legen, weil sie müssen Mhm. ja auch zeitgleich ungefähr legen. Und Ja, ein na klar. Zuchtweibchen, was schon einmal gelegt hat, das legt beim zweiten Mal ja nach 8 Tagen, plupp, liegen alle Eier. Mhm. Und das muss natürlich dann funktionieren. Und die müssen super vorgepaart sein und müssen zellenfest sein, damit das ganze System funktioniert. Und wenn ich jetzt so eine Runde vom Zuchtschlag paare und ein Reiseabteil anpaare, dann paare ich oft das Reiseabteil 2, 3 Tage vorher an. Mhm. Weil einfach die ja dann das erste Mal legen und die Zuchtweibchen je nachdem schon das zweite Mal oder das dritte Mal. Mhm. Und da ist einfach immer ein bisschen Differenz dazwischen. Ja, und wenn ich die dann umgelegt habe, nehme ich die Weibchen weg. Ruf meine Tante an, du kannst das erste Abteil bei deinen Vögeln verpaaren, dann lässt die Weibchen dazu, paart das Abteil an, dann warte ich einen Tag oder 2, dann tue ich wieder die Weibchen bei die Einzelboxen, kann ja natürlich wunderbar umpaaren, wie ich will, Mhm. und dann werden die Eier wieder hingelegt, nach 10 Tagen oder so, wenn die abgelegt haben. Und so machen wir das dann mit 5, 6 Abteilen, je nachdem, wie viel wir in dem Winter oder in dem Jahr haben, dass wir möglichst oft umlegen können. Na, der Groschen fällt jetzt bei mir immer mehr, weil ich verstehe jetzt, dass ihr habt ja mehr Reisetauben als Zuchttauben oder Ja, auch mehr Paare, mehr ja, Reisepaare als Zuchtpaare und ihr verpaart die Reisetauben einfach natürlich nicht zeitgleich, sondern abteilungsweise, genau. Immer so wie ein ihr die gerade Abteil. braucht. Und das ist ein Ding, das habe ich vorher noch gar nicht im Hinterkopf gehabt, das verstehe ich Hm. jetzt erst. Und jetzt wird es für mich immer leichter, das nachzuvollziehen. Genau. Ja. Jetzt hab ich zum Beispiel, ich sage Hm, jetzt einfach mal 50 Weibchen, hm, zweimal 25 Paare mit einer Mitteltür drin. Dann paare ich erstmal den ersten Schlag an. So, hm. wenn das abgeschlossen ist, dann paare ich den zweiten an. Und dann paart meine Tante an. Die hat 4 Abteile, kann die machen. Kann auch 4 Abteile aufteilen. Dann hätten wir 6 Abteile. Das heißt, dann könnte ich Hm, 6 Mal hintereinander weg umlegen.
Ja. Dann habe ich ja schon 12 Junge von dem Vogel, ohne dass er selbst gezogen hat. Hm. Wenn alles gut läuft. Ja, das ist ja. Hm. Das Schöne an der Sache ist natürlich, wenn ein anderer Züchter paart seine Zuchttauben und es funktioniert nicht durch nicht befruchtet oder Raufereien, dann haben die ja manchmal nur ein Junges von so einem Zuchtpaar oder zwei. Und wenn dann noch ein schwerer Jungflug kommt und das Junge ist weg, dann heißt es oftmals, die haben keine gute Nachzucht gebracht, die müssen gehen. Mhm. Und das, was ich quasi in einem Jahr mache, da brauchen die ja 3 für, um den Hm. Vogel zu testen. Hm. Ja. Ja. Aber ihr zieht aus den Reisetauben selber keine Jungen. Nein. Nein, nur vom Ja. Zuchtschlag. Also Eigentlich nur vom nur. Zuchtschlag. Wir haben jetzt dieses Jahr, meine Tante hatte da ein paar Vögel drin, die überragend geflogen haben. Ja. Da haben wir jetzt mal die Eier liegen lassen und wollen jetzt mal gucken, ob die Jungen wie die Jungen werden. Weil die sind jetzt dann so, dass der ein oder andere Vogel nächstes Jahr aus der Reisemannschaft in die Zuchtmannschaft gelangen kann. Und da haben wir gesagt, dann lassen wir da mal ein paar Eier liegen. Aber Hm. wir haben ja 15 Boxen und die 20 Paare hat, dann kann ich ja 5 Paare auch mal liegen lassen. Aber da bleibt dann wirklich nur bei dem Paar liegen, was richtig schon auch geflogen hat. Ne? Hm. Ja. Aber du gehst auch noch arbeiten, oder? Das klingt sehr Leider habe ich zeitintensiv. sau viel zu tun. Ja, Und manche fragen sich, wie das überhaupt funktioniert, aber ja, es funktioniert. Ja, ja. ja. Ja, wir haben noch Ähm, 15 Hektar Landwirtschaft und Hm. arbeiten. Unser Hm. kleiner Futtermittelhandel noch dabei. Da weiß man abends dann, was man getan hat. Hm. Ja, ja. Daniel, du hast pro Zuchtvogel 2 bis 3 verschiedene Weibchen. Ja. Mhm. Und hat sich dort auch schon mal was tatsächlich herauskristallisiert, dass du sagst, okay, bei dem einen Zuchtvogel ist die Nachzucht wirklich überdurchschnittlich gut und beim anderen vielleicht überdurchschnittlich schlecht? Also zeigt sich das dann auch? Ja, definitiv. Ja. Also definitiv. Ich habe da 2, 3 Vögel, die haben sogar mittlerweile tue ich die Weibchen wieder dran, die alten, Hm. wo ich dann halt gemerkt habe, mit dem Weibchen klappt das hervorragend und mit anderen Mhm. eben nicht. Hm. Ja. Und dann mache ich es so, der kriegt natürlich immer mal zwischendurch ein anderes, klar, zum Testen, Mhm. aber Hm. die haben dann auch schon mal ihr Stammweibchen, was wieder da dran kommt. Ja. Hm. So habe ich jetzt mittlerweile wirklich so 3 bis 5 Paare haben wir da, wo man sagt, ja, da kommt jedes Jahr irgendwas Zweistelliges, entweder bei mir oder bei meiner Tante oder irgendwo fällt was. Ja, Mhm. Hm. das ist schon, und da sage ich einfach mal, das hätten wir wahrscheinlich in der Anzahl an Paaren nicht geschafft, wenn man normal züchtet. Hm. Weil dann hätte Ja. ich die Paare ja so oft nicht tauschen können und hätte diese perfekten Partner vielleicht gar nicht gefunden. Ja. Hm. Naja, und du hast halt auch einen enorm hohen Vergleichswert oder eine hohe Vergleichssicht. Du hast nur 15 Paare, ziehst daraus aber, wenn ich jetzt überschlage, 160 Junge. Du führst also 160 Jungtauben alle auf diese 15 Paare zurück und kannst alle super miteinander vergleichen, weil ja jedes Paar mehr, also das heißt, bis zu 12 Junge oder Ja. wenigstens 10 Junge gegeben hat. Also kannst du genau sagen, ey, hier in diesem Jahr waren bloß aus dem einen Paar 12 volle dabei in der Jungreise und beim Ja, anderen Paar 4, 6 oder 8. Und dann siehst du da sehr viel schneller. Vor allem kannst du ja, die super miteinander vergleichen und kannst das nicht auf irgendwelche anderen Umstände schieben, wie, der hat Pech gehabt oder sonst was. Also Hm. der Faktor Pech oder Glück ist ja mit deiner Methode enorm gering. ja, Oder wie du sagst, Mensch, aus dem Vogel hat dieses Jahr unglücklicherweise bloß 2 Junge gezogen, eins wurde noch vom Greif geholt, habe bloß eins übrig. Da kannst du gar nichts zu sagen. nö, Also, ob das nö. nur super ist, fliegt oder nicht super fliegt, da kannst du Ja. nichts Valide zu erzählen. Krass. Ja. Und wenn das Junge dann vielleicht auch nicht gerade 100% gesund ist, ja, und Ja, ja, dann hat der Züchter ja total gelitten, ja. Er hat ja dann gar nichts aus dem Vogel oder aus dem Paar. Ne? Hm. Ja. ja, ich sag dazu, Robert, du kennst die Beispiele, Bad Luck 413. Also, ja, super Zuchtvogel, aber seine Jungen hatten regelmäßig einfach total Pech. Also, Ja, ja, also, genau. ja. Und Hm. noch eine Zusatzfrage dazu. Wie oft hintereinander lässt du ein Weibchen maximal legen? Also lässt du die Weibchen noch zweimal hintereinander legen oder mal dreimal oder nimmst du nach jedem Mal legen Weibchen weg und neue Weibchen ran? Ich tue immer die Weibchen weg, ja.
um Mhm. die einfach auch ein bisschen zu schonen, Ja. Mhm. weil sonst geht das einfach zu schnell. Ja, Mhm. und das ist auch jetzt so, jetzt haben wir 1, 2, 3, 4 Mal umgelegt. Jetzt ziehen die auch mal eine Runde selbst. Dann Mhm. setze ich die relativ früh mit den Weibchen ab. Ja. Ja, und dann habe ich noch so einen, ich nenne es jetzt mal Schlag, wo jetzt so ein paar Herbstjunge oder so drin sind. Die paare ich dann jetzt im Frühjahr nochmal an. Da kann ich dann auch nochmal ein paar Eier reinlegen. Mhm. Ja, aber dass dann halt wirklich auch die Weibchen immer ein bisschen zur Ruhe kommen. Weil Mhm. sonst hat man da ruckzuck die Weibchen alle kaputt gemacht und Ja. ja, Mhm. Ich denke, Ja. einerseits ist es wichtig, dass man den Weibchen Ruhe gibt und die nicht zu oft hintereinander legen lässt. Wir nehmen die ja nach spätestens zweite Mal legen, nehmen wir sie weg, dass sie eine Pause kriegen. Aber auch finde ich, dass sie Ruhe kriegen und auch mal Ruhe im Sinne von, ich ziehe auch mal ein oder zwei Junge hoch. genau. Das bringt die auch nochmal zur Ruhe. Ja. Äh, Ich sehe es auch wichtig oder erkenne das, wenn wir mal einen alten Vogel haben, der anfängt nicht mehr gut zu befruchten. Wenn der zweimal nicht befruchtet zwei Lege, dann lassen wir ihn auch schon mal. Äh, Das zweite Lege legen wir dann halt ein befruchtetes Ei runter, dass er ein Junge oder zwei Junge hochzieht. Das Mhm. regt die auch nochmal an. Ich denke auch, wenn man nur immer wegnimmt, wegnimmt, wegnimmt und die Tauben nur wie die Vögel ja auch, treten lässt wie Maschinen, äh, das ist dann irgendwann schnell vorbei. Man Mhm. sollte auch den besten Zuchttauben es gönnen, mal ein Junges hochzuziehen. Das ist einfach auch für einen natürlichen Rhythmus und Ablauf in meinen Augen essentiell. Auch unsere besten Zuchtvögel ziehen mal ein Junges hoch. Ja, Ja. Ja. es denken ja auch immer viele, oh, der lässt die gar keine Jungen ziehen. Aber die verstehen das nicht. Klar ziehen die Junge. Mhm. Zwischendurch ziehen die auch Ja, Junge. genau. Ja, und es Mhm. ist auch so, wenn die jetzt im Frühjahr und Sommer die letzten Runden machen, die dann selbst. Aber das können die Mhm. ja auch ganz entspannt machen, weil dann habe ich ja am Anfang schon meine Eier umgelegt, dann ist alles gut. Und dann können die Mhm. auch noch Mhm. zwei. Und wenn ich dann junge Weibchen habe, die ich mir selbst gezogen habe, Herbstweibchen, wo ich gesagt habe, aus den besten Zuchtpaaren, da will ich mal welche testen. Oder wenn ich mir mal eins geholt habe oder so, die paare ich dann da dran nochmal und lasse die nochmal eine späte Runde züchten. Ich brauche auch nicht nur Winterjunge. Ja. Mhm. Ich kann auch kleine, normale Junge auf dem Flug spielen. Das muss man halt ein bisschen vorsichtig sein. Die kann man nicht gerade übertrainieren oder sowas. Aber wenn ich da so eine Runde habe mit 15 Jungen, die ein bisschen später sind, ich habe da überhaupt keine Bauchschmerzen. Ich setze die auch Mhm. dazu. Das ist, Mhm. ich glaube, da Ja. machen sich auch viele viel zu verrückt dann, dass die mit ihren Mhm. Jungen schon ganz, ganz früh ganz viel trainieren. Und dann wundern die sich nachher, wenn die schon verbrannt sind, bevor die Flüge überhaupt angefangen haben. Ich glaube, das ist auch nicht gut, wenn man das zu viel überspitzt. Ja. Ich weiß nicht, Robert, du bist doch auch da so ein Profi, aber ich glaube nicht, du bist, ich sag mal so, du bist vielleicht Profi im Jungtaubenspielen, muss ich sagen, aber du überspielst die ja auch nicht zu früh, glaube ich nicht. Nee, genau. Also ich fange auch recht spät mit dem Training an. Ja, Ich verdunkel meine Jungtauben ja auch und in der Verdunkelungsphase trainiere ich sie auch nicht, sondern fange wirklich erst dann an, ab dem 21. Juni, beziehungsweise dann auch erst 1 bis 2 Wochen später, wenn sich die Hormone wieder ein bisschen ausgeglichen haben, sage ich jetzt einfach mal, mit der ja. Lichtumstellung. Mhm. Ich glaube, das ist ein Mhm. großer Fehler, den viele machen. Die denken, ich will es jetzt dieses Jahr allen zeigen. Und dann fangen die Mhm. ganz früh mit Trainieren an und dann müssen die Jungen schon mit Fahne fliegen und was die da alles Mhm. veranstalten. Meiner Meinung nach, in dieser Wachstumsphase und Eingewöhnungsphase brauchen die das gar nicht. Ich lasse die auch im Garten mal laufen und sollen die ruhig sich eingewöhnen Genau. und ganz natürlich aufwachsen. Ich glaube, das ist viel wichtiger. Ja. Ja, ich denke das auch. Einfach mal Taube sein lassen, dass sie auch mal wissen, auch wenn sie vom Flug mal sich verfliegen, dass sie auch auf den Rasen gehen können, eventuell dort sogar mal eine Badewanne zu Hause hinstellen, dass sie wissen, okay, auf der Erde findet man noch mal was zu trinken irgendwo. Ja. Ja. Mhm. Also ich fand das ganz interessant, wie wir letztes Jahr unsere Jungen da auf der Baustelle quasi hatten. Da waren ja Mhm. überall Wasserpfützen und. Mhm. Wenn dann so Kumpels von den Taubenzüchtern mal geholfen haben da beim Bau und so, ja, du lässt die ja da laufen. Jetzt saufen Mhm. die das dreckige Wasser da, wo Mhm. die Bagger durchgefahren sind und die LKW. Sag ich, ja, Mhm. lass es saufen. Also, Mhm. das hat Ne, überhaupt nicht, die haben da drin gebadet in dem Wasser und, Ja, aber ich finde, das hat den vom Nachkommen her viel gebracht. Also es sind viele Trauben auch nach 2, 3 Tagen noch nach Hause gekommen. genau. Was sonst, wenn die nur so fliegen, wo ich sage, was am zweiten Tag nicht da ist, war fast weg, ne? So ungefähr. Mhm.
Und hier sind die doch noch gut nachgekommen. Ja, Daniel, was sind so deine Linien? Also ich glaube, uns allen ist so die Olympic Bonnie im Kopf. Ist die auch so in der Vererbung, dass sie deinen Stamm so ein bisschen ja, Ja, markiert? ja, also Ja. ich habe viele, viele Töchter von ihr oder auch Söhne, die sehr gute Mhm. Tauben bringen. Und auch schon in der dritten Generation mittlerweile. Und ihr Ja, Vater hat ja schon über 5 Generationen immer wieder Tauben gebracht. Wahnsinnige Tauben, ja. ja, Und das ist so eine durchgezüchtete Linie zu 80, 90% sind die wirklich da drinnen. Und das ist diese alte Jansen-Basis mit Van Dijk noch, mhm. Kannibal Mhm. und ein bisschen Flor Engels. So setzt sich Mhm. das quasi zusammen, diese Olympia-Linie da von der Bonnie. Ja, Und das hat einfach perfekt gepasst. Und die habe ich auch weitergezüchtet. Die kann ich auch immer wieder untereinander gut verpaaren, ohne dass die, ich muss immer aufpassen, dass sie nicht zu klein werden. Das ist ganz mhm. wichtig. Aber das klappt eigentlich relativ gut. Das ist eigentlich die Hauptlinie. Und dann Dennis Faber, der Tyson. Da haben Mhm. wir super Tauben von gehabt, die wir da vom Mhm. Roland gekriegt haben. Die passen perfekt dazu. Mhm. Ja, und jetzt haben wir aktuell, probieren wir gerade von dem Whiteman was reinzukramen. Mhm. Mhm. Und von dir natürlich die zwei, die ich habe. Die Ja, Geschwister von der Cecile. Das ja. ist auch gerade so in der Testphase. Und die waren ja letztes Jahr jetzt in der Box, haben viele Junge gebracht. Da müssen wir jetzt mal gucken, Mhm. was sie dieses Jahr aufs Tablett bringen. Ja, bin ich Und gespannt. ja, Ja. ob was dabei ist. Ja. Und das ist aber wieder das Schöne bei den Boxen. Ich kann die dann ja reintun, kann richtig schön Mhm. testen. Dann setze ich sie mal wieder auf die Seite und gucke, was passiert. Und das sind Mhm. eigentlich so die Hauptlinien, die da im Ja. Moment bei uns am Schlag sind. Und das passt auch eigentlich recht gut, ja. Simon, bei dir der Olympic Gentleman stammt doch auch aus der Linie, oder? Wenn ich das richtig in Erinnerung habe? ja, ich habe jetzt Daniel zugehört, wir hatten uns ja schon, also wenn du sagst, so Flor Engels, alte Bourgeois-Tauben und Koppmann, das sind tatsächlich auch unsere alten Stämme. Ich weiß, die Flor Engels-Tauben, die kamen so in den 90er Jahren bei uns viel rein und auch Anfang der 2000er Jahre. Aber der Olympic Gentleman, der stammt ja auch aus der Tyson-Dynastie. Ne? Mhm. Die muss jetzt über spinnen, aber ich habe die Abstammung jetzt nicht genau vor Augen. Die Mutter ist eine originale Alfred Berger Taube und das ist eine Kreuzung aus den Linien von Alfreds. Ja, klar, ist ein Sohn Tyson, der 820, ist da der Großvater zum Gentleman. Ähm, ja, und dann ist das ja, was ich nur bestätigen kann, was Daniel gerade erzählt. Ja, Und ja. die So, kreuzen guck. mit den, also das sind super Tauben, die sich mit ganz vielen Sorten kreuzen lassen. Also was aus dem Olympic Gentleman Feld kommt, ist mit allen gekreuzt super. Ja. Ja, Simon, das hoffe ich. Hm? Guck mal hier. Das ist nämlich aus Sohn Olympic Gentleman verpaart mit Tochter Olympic Bonnie und eben noch ein Schuss Cecile drin. Also 3 Olympiatauben in diesem hübschen Täubchen hier vereint. Sieht man das? Ui. Ja. Daniel, Sieht so. weißt du, dass wir uns mal darüber unterhalten haben, dass wir die Sorten eigentlich wirklich kreuzen sollten? Ja, ja, ja. Gentleman, Ja, Olympic das haben Gentleman wir schon und mal Bonnie? drüber gesprochen. Ja, ja, Und ja. jetzt hat Robert es Robert getan. hat's gemacht. Ja, guck mal hier. Ein schönes Eieiei. Täubchen. Das ist ja, Robert hat's getan, siehst du. Wir haben es die ganze Zeit nicht auf die Kette gekriegt und er hat's ja, hintenrum einfach schon ach, erledigt. ist ja Ja, nicht auf für Home, ist nicht auf für Show, weil jemand sagt. Ja, und der genau. Olympic Gentleman befruchtet ja noch. Krass. Ja, ich bin gespannt. Und diese bunte, ich sag mal, Tyson und Bonnie, da ist das Schecke wieder raus, ja? Das Ja. Cool. Interessante ist, die Flo-Engels-Linie von der Bonnie Mhm. ist dieselbe Flo-Engels-Linie, die auch im Tyson steckt. Hm. Krass. Und das ist ja dieser, was war das denn? Damals 321, irgend so eine komische. Ich habe das nicht so ganz, ich bin jetzt so der die alle so im Kopf hat, aber die hatten doch diesen Flor Engelsvogel, gab es doch mal, der so bekannt war. Ich meine, der hätte 321 gehabt. Das war so ein Blauscheck. Und ich habe die Großmutter über den Theo
Theo Lecke bekommen in der Versteigerung. Das war so eine bunte. Und dann kommen ja auch natürlich nicht so viele bunte raus. Alle Mhm. denken ja immer, ach, die Bonnie ist bunt. Und die bunten. Ja, faktisch habe ich äh, Enkelkinder von der Bonnie. Das sind blaue mit einer weißen Feder oder einem Schmitzchen am Auge. Und die sind nicht bunt, ja, die fliegen. Also das ist so, und die Leute, wenn die eine haben wollen, die wollen immer nur eine bunte haben. Ja, Ja. Und die blaue oder die nur wenig gescheckte, die kann tausendmal schöner und besser sein. Nein, sie muss bunt sein. Und Mhm. das ist ein absoluter Irrglaube, den die alle haben. Aber habt ihr unsere Miss Perfect vor Augen? Das ist auch so eine ganz bunte. Die ist auch aus der Sorte übrigens. Mhm. Und die Miss Mhm. Perfect, was aus der fällt, geht über Generationen dann wieder bunt. Also da fallen auch ganz viele bunte raus aus der Sorte. Das ist dann mal eine Ausnahme vielleicht, ja. ja, Aber die Miss Perfect, die hat es auch aufgehört zu legen, aber die hat ganz viele bunte ja, gegeben und stark fliegende bunte. Ähm, ja, aber klar, der Olympic Gentleman ist ja ein komplett blauer, der ist ein stahlblauer. ja. Und Von der Mhm. Bonnie haben ja Geschwister und Cousinen noch viel besser geflogen wie die selbst. Mhm. Ja, die war zwar bei der Olympiade dabei, aber die hat in den richtigen 2 Jahren geflogen. Cousine, die hat leider Probleme mit dem Legen, die Täubin, aber die äh, 5 oder 6 Erste geflogen, 2 Regionalsiege, 500, 600 Kilometer. Die hat also noch bedeutend besser geflogen eigentlich. Ist eine dunkelblaue Täubin und aber die Leute sind dann einfach auf bunt fixiert und ja. Ich hatte damals, wie gesagt, die Bonnie und noch 3 Geschwister im Internet als Paket zu verkaufen und keiner wollte die haben und dann habe ich die gespielt. Und dann Mhm. fliegt die Bonnie halt das eben und dann die 2 Schwestern. Die eine hat 3 Erste, die andere hat 2 Erste und die vierte im Bunde, die dabei war, die hat gar keinen, aber die hat immer ihre 8 bis 10 Preise geflogen und war immer verletzt. Also immer Mhm. in den 11. Flug irgendwann zurück und war verletzt. Aber ist eine gute. da sieht man mal, was Daniel Becker für Tauben abgeben möchte oder abgibt. Ähm, Mhm. Mhm. äh, super Ja, Werbung, ja. ja, Ja. so geht es Das. manchmal. Wie gesagt, ich habe auch so einen Ja. bunter Vogel, der fliegt in Rumänien irgendwo. Ich war ja ganz erstaunt, dass da teilweise so viele Tauben gespielt werden. Der war da Assvogel gegen 13.000 oder so. Aber wenn Mhm. wir hier nur von träumen, gegen 13.000 Mhm. Tauben zu spielen, Mhm. also total verrückt, ja. Oder wenn ich höre aus Marokko, was die da fliegen mit den Tauben, ist Mhm. ja schon manchmal hochinteressant. Die haben ja viel höhere Taubenzahlen wie wir. Und Ja, ja, von den Zahlen können wir hier nur träumen bei uns. Ja. ja, wird auch nicht mehr zurückkommen. Nee, nee. Ja. Gut, Schön. jetzt haben wir genug gequatscht. Zurück zum Thema. Daniel, mich würde noch mal interessieren, wie du deine Reisetauben versorgst. Also ich will ja jetzt nicht sagen, dass du auf Mifuma setzt, aber du setzt ja auch viel auf Mifuma. Aber wie machst du Drei-Phasen-Fütterung oder hast du eine feste Mischung, die du die ganze Woche einsetzt? Wie machst du das bei der Reise? Ich habe tatsächlich meine feste Mischung, meine eigene, diese Sportmischung, die ich quasi die ganze Woche fütter und dann am Anfang der Woche mit Fitness oder mit Partyreis verlängere. Mhm. Also zuletzt und Ende der Woche ein bisschen Maisblumen. Das ist eigentlich so das Einfachste dann und dann hast du eigentlich für die ganze Woche ein gleiches oder ja, ähnliches Futter halt. Ne? Ja. Ja, ja. Ja, und dann, wie werden die weiter versorgt? Das ist eigentlich die Fütterung. Ist eigentlich relativ einfach. Und aber es gibt viele gute Schläge, die auch gut gespielt haben, die mittlerweile auch dieses Futter einsetzen und da Mhm. sehr zufrieden mit sind und das auch eigentlich immer wieder haben wollen. Das ist schon eine gute Mischung. Mhm. Ist ja eigentlich so dieser Vorläufer von Powermix, ja, was es jetzt bei euch auch gibt. Das ist Mhm. ja eigentlich so diese Vorstufe. Und ich bin halt einfach beim alten Rezept geblieben. Ja. Wie Ja. heißt das so schön? Never change a winning team oder so, gell? Ja. Ja, ja. Genau. Da bin ich einfach irgendwie dann bei hängen geblieben und lass es mir dann halt selbst mischen. Ne? Mhm. Ja. Und das ist eigentlich so die Hauptversorgung. Bei den Jungtauben ist es genauso. Ja? Die kriegen das auch. Wobei ich die letztes Jahr mit Prange gespielt habe von euch.
weil ich nicht mehr genug Säcke zusammengekriegt habe für eine komplette Mischung. Mhm. Und ja, die ähneln sich so ein bisschen. Mhm. Hab ich davon eine Palette genommen, weil es bringt ja nichts, wenn ich 60 Sack mischen lasse. Auch selbst nur 10. Und ja, Ja. ja. Von daher, ja. Wie sieht dann deine Versorgung mit Beiprodukten aus? Wo greifst du da so zurück? Ich sag mal, musst du jetzt nicht alles das ganze Jahr erzählen, aber Mhm. so, was kriegen die Tauben, Reisetauben unter der Woche für drei, vier wichtige Produkte? Also das Wichtigste war bei meiner Futtermischung war für mich immer das Schaffett, was ich Mhm. ja dann jetzt dieses Jahr durch den neuen Insektenbooster quasi ersetzen werde. Mhm. Und weil das Futter jetzt nicht so mega fettreich ist in dem Sinne, ja, und ich aber kein so ein großer Fan von Erdnüssen bin, Mhm. wenn die schlecht werden, manchmal Ja, merkt man es halt eben auch nicht. Und es ja. ist halt einfach, ne? Ich gebe es 4 Mahlzeiten übers Futter und fertig. Blitzform für mich nach wie vor eigentlich immer noch eines der besten Jodprodukte überhaupt. Es ist einfach so. Ja. Ich habe gesagt, ich kann andere Jodprodukte nehmen und schütte die ins Wasser. Die werden ja gar nicht mehr dunkel, das Wasser. Das bleibt ja hell. Mhm. Es ist ja wie Wasser, was einen Tag gestanden hat, so ungefähr. Da passiert ja Mhm. nichts Ja. mehr. Und ich kenne ja noch, Simon, du wahrscheinlich auch noch, die alten Blitzampullen. Mhm. Kennst du die noch? Also wenn es die geben würde, würde ich sofort wieder nehmen. Ja, diese mit Vitamine Ja. und Aminosäuren und alles zusammenkippen, fand ich auch Ja. klasse. Ja. Aber das sind so, ja, Canispeed, ja, Carnitinprodukt. Ja. Wobei wir ja gelernt haben, man muss dann auch immer schön dabei bleiben, wenn man das mal gemacht hat, ja. Mhm. Und nicht da einfach aufhören mit. Ja, Ja. das sind so eigentlich so die wichtigsten Dinge. RO 200, das nehme ich dann, um das Schaffett und jetzt den Insektenbooster quasi abzubinden als Ja. Konditionspulver. Das sind eigentlich so die wichtigsten Dinge. Und natürlich Avidres Usnegano. Das gibt's immer am Wochenende. Mhm. Das gibt's, ja, eigentlich immer Samstag, Sonntag. Also eigentlich nach dem Flug und den Tag danach. Und so gibt's das auch bei den Zuchttauben, bei den Jungtauben. Das sind so drin, da weiß man genau, es ist Wochenende und die kriegen das jetzt ins Wasser fertig. Ja. Avidres Usnegano gibst du dann nur am Wochenende oder ist Avidres auch unter der Woche? Unter der Woche das Avidres gebe ich durch. Ja, Mhm. ja, ja. Okay. Nur halt, wie gesagt, da habe ich auch noch nichts Besseres gefunden. Man muss es Mhm. einfach mal so sagen. Es gibt ja viele, die irgendwo was anpreisen und anbieten. Und durch den kleinen Handel, den ich hier habe, will ja jeder irgendwas haben. Und dann hat man schon mal was besorgt und hat es hingestellt. Und ich habe da das eine oder andere schon mal probiert. Aber ich habe noch nichts gefunden, was so, wo ich wirklich sage, die Tränke bleibt sauber. Das ist für mich Mhm. das erste Indiz. Ja, wenn ich da was reintue und die Tränke wird nach 2 Tagen trotzdem grün. Weil wenn ich die Einzelboxen habe, da kann ich ja nicht jeden Tag das Wasser wegkippen. Mhm. Mhm. Ja, ich kann ja nicht jeden Tag so eine kleine Tränke einfach in den Ausguss kippen, weil ich Spaß dran habe und schütte da über ein halbes Liter weg. Ja, also die steht dann halt auch eine Woche. Ja, die fülle ich immer wieder mit der Gießkanne dann mal auf, Okay. aber die tue ich ja nicht jeden Tag da raus und putzen und da ist Mhm. ja dann auch die Zeit gar nicht für da. Also die Boxen sind dann so gebaut, dass ich die von außen quasi alle mit einer Gießkanne voll machen kann. Und dann habe ich so Druck-in-Druck-Systeme da drin. Das heißt, kein Futter, was unten in die Roste fällt, sondern das fällt wieder in den Druck rein und Mhm. da kann ich es auch wieder rauskippen, dass es nicht irgendwo rumfliegt. Weil das Mhm. sind dann die Dinge, wo du dann, wie du eben so schön gesagt hast, arbeitest du auch noch was. Für die Mhm. Dinge hast du dann keine Zeit. Ja? Das Ja. funktioniert nicht. Das muss dann schnell gehen. Da muss ich dann durchgehen, da muss ich rucki zucki alles versorgt haben. Ja, und da habe ich mir es halt damit einfach gemacht. Und da brauche ich halt so ein Produkt wie Avidress, was funktioniert einfach. Das muss funktionieren. Da Ja. kann ich keine Spielereien dann machen, gell? Wie oft machst du sauber bei den Zuchttauben? Du sagst, es muss schnell gehen. Hast du einen Tag in der Woche, wo du dann sagst, okay, den nimmst du dir zum Saubermachen oder machst du jetzt so nach Gefühl, Nach Gefühl. Bedarf? Die haben alle Roste drin, auch die Einzelboxen. Die mache Mhm. ich einmal im Jahr, hebe ich die hoch und mache die sauber. Mhm. Großer Mistwagen neben die Garage und dann wird das sauber gemacht. Und sonst, dann sind ja nur die Bretter, wo die Schale draufsteht. Da kann man zwischendurch mal kurz mit der Spachtel einmal drüber gehen. Wenn ich das so Mhm. einmal die Woche mache, dann reicht das eigentlich aus. Gut, wenn die jetzt natürlich Junge haben, dann gehe ich schon dahin und mache das jeden Tag weg oder jeden Mhm. zweiten. Das bleibt dann nicht liegen.
Badewasser, wie oft gibst du das? Ja, gut, dadurch, dass die Zuchttauben in den Boxen sitzen, haben die nicht so viel Badewasser. Mhm. Mhm. Ansonsten bei der Reise jede Woche einmal. Ja, Ja. ja. Wobei gibt ja diese Theorie, dass man da am Einsatztag und sieht, ob die Tauben in Form sind, wenn sie alle ins Wasser springen. Das ist bei meinen Weibchen überhaupt nicht der Fall. Demnach hätten die noch nie einen Preis fliegen dürfen. Weil Mhm. zu 80% springen die an dem Einsatztag bei mir nicht in das Wasser rein. Und ich weiß nicht warum. Mhm. Und stelle ich denen das Wasser sonntags oder montags hin, liegen die alle da drin. Also manchmal ist das, also ich weiß nicht, Hm. ob das wirklich stimmt. Stimmt. Oder ich weiß nicht, wie es ist bei euch. Nein, also dazu gleich, mein Opa sieht es als ganz dollen Indiz dafür, ob sie in Form sind oder nicht, wie sie baden. Also der jeden Einsatztag, Vormittag gibt er Badewasser, gab erst bis letztes Jahr, mal gucken, ob er dieses Jahr auch wieder macht oder machen kann. Und dann setzt er sich im Stuhl daneben und guckt zu, wie die Tauben baden. Und dann kriege ich immer ein Feedback, wenn ich dann zum Einsetzen komme, so 13, 14 Uhr, wie sie gebadet haben. Ob ich frage oder nicht. Er sagt mir immer, wie sie gebadet haben vor dem Einsetzen. Und deswegen weiß ich, dass ja, Opa ganz doll Wert drauf legt und da muss was dran sein. Hm. Ja. Ja, bei mir ist das oft so, wenn mein Cousin kommt, dann sagt er, oh, dieses Wochenende können sie wieder Angst haben. Sag ich, warum? Ja, wenn ich dann die Weibchen noch nicht eingefangen habe und er mich schon mitnehmen will und steht schon mit dem Anhänger parat und ich dann so auf den letzten Drücker wieder bin, dann sagt er, wenn die da in der Voliere sitzen, eingeduckelt und sowas, sagt er, dann sitzen die da wie so Hungerhaken. Sagt er, und immer wenn ich komme und die Weibchen sitzen so in der Voliere, sind das deine besten Flüge. Mhm. Sag ich, du bist doch wahnsinnig. Sag ich, das gibt's doch gar nicht. Sag ich bin dann total unzufrieden, weil die so da sitzen. Aber tatsächlich, wenn man so drauf achtet, dann ist das wirklich so. Wenn du denkst, du hast die mega in Form und du kommst bei die Foliere, willst die einkorben und die drehen da drin rum und dann sind das wahrhaftig die schlechtesten Flüge. Ich weiß Mhm. nicht, woran das liegt. Ja. Hm. Ja, also ich Oh. sehe es auch gerne, wenn sie baden, aber ich habe es auch schon die Erfahrung gemacht, dass wenn sie nicht baden, der Flug trotzdem sehr gut werden kann. Ja, also das ist. Gut, ich sehe es ja dann nicht. Ich habe dann oft freitags vor der Arbeit, schütte ich dann morgens, ich fütter sie erst und schütte dann das Mhm. Badewasser rein, bevor ich wegfahre. Dann sieht Mhm. man ja aber gut, wenn man mittags um eins, halb zwei heimkommt, dann sieht man ja, ob da Tauben drinne waren in dem Mhm. Wasser. Hm. Und dann sieht das manchmal aus, also als wie wenn da nicht großartig Tauben drin gewesen wären. Ja. Ja. Ah ja. Hast du noch irgendwelche Schlussworte, Daniel, bevor wir zum Schluss kommen? Oder noch ein Thema, was wir unbedingt anschneiden sollten? Ja, ich sage mal so, viele sollten sich vielleicht nicht so verrückt machen, was das Ganze drumherum betrifft. Also wenn ich das mitkriege, was viele betreiben, was absoluter Unsinn ist. Ja, ich sollten einfach mal wieder dazu kommen, Taube Taube sein lassen, Taube gesund sein lassen und auch mal sich freuen, wenn sie einfach nur nach Hause kommen, Mhm. nicht so verbissen zu sein, weil das gibt unserem Taubensport noch den allerletzten Rest, den wir sowieso schon haben. Und ja, da sollte vielleicht jeder ein bisschen lockerer mit umgehen und vielleicht auch mal wieder dazu kommen, wie gesagt, wo wir eben von gesprochen haben, Taube Taube sein lassen und damit die sich entwickeln und entfalten kann. Ja. Tja, Robert, was Schönes, möchtest du ergänzen? ne, schöner Schlusssatz, Mhm. kann ich da nur ergänzen. Und ja, ich fand es eine sehr spannende Folge. Also mir hat es sehr gut gefallen, heute hier dir zuzuhören, Daniel. Du hast ein paar sehr interessante Punkte auch genannt, wo jeder mal so drüber nachdenken könnte. Und ja, von meiner Seite her vielen lieben Dank, dass du dir die Zeit genommen hast. Und ja, Simon, jetzt. Ja, Daniel, vielen Dank für diese wirklich kurzweilige Folge heute. Mir hat es unglaublich Spaß gemacht. Hm, Du bist ein Typ, ich mag dich einfach auch persönlich. Wir kennen uns schon 1000 Jahre, glaube ich. Gefühlt ja. Und ja, es war heute eigentlich wie immer mit dir locker, lustig, aus dem Bauch raus und
danke für diese Zeit, die du genommen hast und die du mit uns hier heute verbracht hast, diese gute, knappe Stunde. Ich wünsche jetzt allen Zuhörern und Zuschauern gut Flug und ja, uns dreien wünsche ich gleich noch viel Spaß bei den 10 kurzen. Die können sich dann die Zuschauer in einer anderen Folge anhören. Unser beliebtes Kurzfragenspiel folgt natürlich auch noch. In diesem Sinne verabschiede ich mich für heute. Sag mal danke, Robert, danke, Daniel. Bis bald. Gerne. Gut Flug. Ja, gut Flug. Gut Flug.